Die Mine war erfüllt von den kalten Schlägen Stahls auf Stein. Nach Entdeckung des Wunderstoffs hatte man begonnen, die Erdoberfläche aufzureißen, jeder danach gierend ein Stück des Kuchens abzubekommen. Doch hier unten in den Minen konnten nur noch Maschinen arbeiten. In ätzender Luft, umgeben von fahlem Fels und gähnenden Abgründen. Hallo, ich bin Valentin Felder und zusammen mit meinem Kollegen Joshua Bauer möchte ich einen Steampunk-Stop-Motion-Animationsfilm drehen. Und das Ganze soll dann ein Kurzfilm von etwa 10 Minuten Länge werden. Ja, die Welt, in der unsere Geschichte spielt, ist eine ziemlich grausame, postapokalyptische, hässliche Umgebung. Tatsächlich ist von der eigentlichen Welt kaum noch etwas übrig, denn die Menschen haben in ihrer Gier nach Macht, Reichtum und Rohstoffen ihren Planeten fast vollständig abgebaut. Das einzige Stückchen, das sie übrig lassen mussten, war das, auf dem sie leben. Und das hat dazu geführt, dass mitten in all dem Nichts jetzt eine riesige Felssäule steht, auf welcher die Stadt thront. Aber gerade jetzt können sie nicht plötzlich auf die gewohnten Rohstoffe verzichten und so fangen sie an, ihre eigene Säule, die sie am Leben hält, abzubauen. Immer noch ein Stückchen und noch ein Stückchen, geht noch. Ja, und den Umstand, dass es irgendwann nicht mehr gehen wird, den ignorieren sie gekonnt. Die eigentliche Minenarbeit wird jedoch von Robotern ausgeführt. Einer dieser Roboter ist Nummer 142, unser erster Hauptcharakter. Er weist jedoch einen seltenen Defekt auf. Er denkt und fühlt. Als er erkennt, welchen Zweck seine Arbeit dient, beginnt er sich daran zu stören und er versucht sogar, die Menschen darauf hinzuweisen. Allerdings werden all seine Versuche nur als Sabotage gedeutet und man verstößt ihn. Unser zweiter Hauptcharakter ist ein Mensch. Ein ziemlich kranker Mensch. Über die Jahre ist er selbst zu einer Art Maschine verkommen. Und obwohl sein Verstand mit der Situation eigentlich ganz zufrieden scheint, wehrt sich sein unterdrücktes, wahres Ich gegen ihn selbst. Und in Momenten der Ruhe bricht es regelrecht aus ihm heraus. Tatsächlich sind die Menschen sowas wie die Bösen in dem Film. Allerdings nicht mit Absicht böse, sondern eher aus Versehen. Denn ihre wahre Natur, die ist unterdrückt. Und der ganze Film soll mit dem Gegensatz spielen zwischen Menschen, die wie Maschinen handeln, und der Maschine, die wie ein Mensch handelt. Und im Finale wollen wir diese beiden Gegensätze auch direkt aufeinander prallen lassen. Ja, obwohl doch sicher Parallelen zur echten Welt erkennbar sind, soll das Ganze nicht zu morallastig werden, sondern vorrangig einfach unterhalten. Meine Hauptaufgabe bei der Umsetzung des Ganzen ist zum einen die Nachbearbeitung und zum anderen das Bauen der Roboter und Maschinen, also alles, was aus Metall ist. Angefangen habe ich da mit so ganz einfachen Sachen wie diesem aus Teilen von alten Uhren und dann auch mal Roboter gebaut, angefangen mit ganz einfachen Statisten, bis ich mich dann schließlich auch an sowas Filigranes wie unseren Hauptcharakter hier rangewagt habe.
Der war besonders schwierig, weil wir wollten ein mechanisches Gesicht, also keine plastische Verformung, das aber trotzdem möglichst viele Emotionen und Stimmungen gut rüberbringen kann. Hallo, ich bin Joshua Bauer und neben der Animation bin ich auch für den Bau der Menschen zuständig. Für die Menschen benutzen wir zwei verschiedene Maßstäbe. Einmal den kleinen hier für Fernaufnahmen, die größeren sind dann eher für Nahaufnahmen. Dabei sind die Köpfe aus Knete modelliert, Füße und Hände sind aus Latex gegossen. Ja, und die Hände sind dann einfach mit Lego-Steckverbindern am Körper festgemacht. Tja, die guten alten Lego-Steckverbinder, ne? Da wir nicht wollten, dass die Menschen zu realistisch aussehen, haben wir uns eher für eine Karikatur eines Menschen entschieden. Deswegen haben sie zum Beispiel auch keine Augen, was zeigen soll, dass die Menschen eher das sehen, was sie sehen wollen und nicht die Realität. Ja genau, im ganzen Film gibt es viel solche metaphorische Spielereien und auch die Optik ist eher abstrakt als realistisch, denn wäre sie realistisch, wäre das Ganze wohl sehr dunkel und extrem düster. Wir haben uns eher dafür entschieden, eine Ästhetik aus dem Düsteren zu machen, indem wir beispielsweise anstatt normal aussehendem Rauch Kerzenrauch verwenden, der so ästhetisch vor sich hin kringelt. Und es gibt noch einige solche Elemente. Gerade da ist natürlich die Stop-Motion-Technik gut, denn obwohl sie sehr fotorealistisch ist, erkennt man an den Bewegungen und den Figuren noch, dass es gemacht ist. Und das erzeugt eine besondere Nähe zum Geschehen, finde ich zumindest. Also für diejenigen, die nicht genau wissen, was Stop-Motion ist, bei Stop-Motion hat man eine kleine Figur, bewegt diese Bild für Bild immer ein kleines Stückchen weiter und wenn man die Bilder dann mit 25 Bildern in der Sekunde abspielt, bekommt man die Illusion von Bewegung. Das heißt, wir brauchen für eine Minute so 1500 Bilder. Tja, ich hoffe, dass euch das Projekt so gefällt, denn ohne eure Unterstützung können wir es wohl nie umsetzen. Es ist einfach so, dass man auch auf diesem Low-Budget-Niveau einige Sachen kaufen muss, damit es einigermaßen gut wird. Abgesehen von Baumaterialien für Kulissen und Figuren natürlich auch Computersoftware, Hardware, Kamerazubehör, Beleuchtung und solche Sachen. Und wir sind beide Schüler, das heißt auch so ein paar hundert Euro sind für uns schon ziemlich viel. Also bei Finanzierungserfolg hätten wir geplant, das Projekt bis nächsten Sommer, also innerhalb von einem Jahr abzuschließen. Und wir würden dann auch nach einiger Zeit eine deutsche Version auf YouTube veröffentlichen und uns um eine englische Synchronfassung bemühen. Unterstützen kann man uns ganz einfach hier auf Startnext finanziell und natürlich auch indem man einfach das Projekt weiterleitet, teilt. Bei finanzieller Unterstützung erhaltet ihr allerdings exklusive Dankeschöns und falls wir die Funding-Schwelle nicht erreichen sollten, wird euer Geld automatisch zurückerstattet. Also, vielen Dank für jedwede Unterstützung.